Dieser zu veräußernde gut gepflegte Zweizimmer-Bungalow steht auf Rügen. 1990 wurde dieses Zwei-Etagen-Haus erbaut. Das Gebäude verfügt über 2 Außenparkplätze. Es hat ein Schlafzimmer und ein Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 650 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 50 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 95.000 €. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gerne zur Verfügung.